Was wir ihnen bringen, ist Bewusstsein. Wenn sie dieses Bewusstsein erlangen, beginnen sie, Dinge anders zu sehen, was bedeutet, dass sie ziehen. Erweiterte Erfahrungen für sie, neue Dinge für sie. Und während sie diese Dinge erleben, werden sie zur Wahrheit. Und das erweitert sich. Ich möchte die Championess Sarah Landon zurück in der Sendung begrüßen. Wie geht's dir, Sarah? Hallo Alex, freue mich wieder bei dir zu sein. Weißt du, ich bin wirklich glücklich darüber. Unsere letzte Unterhaltung war vor ein paar Monaten und das Publikum hat unser Gespräch wirklich geliebt. Und die Ratsinformationen, die durchkamen, es traf uns beide, gelinde gesagt, überrascht. Ja, wirklich. Ich erinnere mich noch gut an unsere E-Mails und dachte, was geschieht hier eigentlich? Ich wusste es nicht. Es gibt eine Welle aufgrund dieses Interviews. Ich werde einfach darauf reiten und wir werden sehen, wohin es uns führt. Sie wächst noch jeden Tag. Diese Informationen erreichen Hunderttausende von Menschen auf der ganzen Welt. Deshalb, in dem Moment, als ich den Anfang dieser Welle sah, dachte ich, du musst zurückkommen, und zwar sofort. Lass uns dich gleich buchen. Lass uns wieder einsteigen. Und wir werden natürlich über das Buch sprechen, über die Weisheit des Rates. Und wir werden uns mit dem Rat unterhalten, der bei Next Level Soul außerordentlich beliebt ist. Zuallererst, für die Zuhörer, die Sie noch nicht kennen, könnten Sie etwas über sich erzählen? Wer mehr wissen möchte, findet die andere Episode in den Shownotizen. Bitte geben Sie uns einen kurzen Einblick, wer Sie sind und was Sie tun. Ich bin eine normale Person mit einem normalen Leben. Aufgewachsen in einer liebevollen christlichen Familie in einer Kleinstadt im Mittleren Westen, entwickelte ich ein Interesse für Technologie. Ich beschäftigte mich mit Persönlichkeitsentwicklung, dann mit Unternehmertum und Technologie. Jahrelang war ich in der Unternehmenswelt aktiv. Nach allen Maßstäben führte ich ein erfolgreiches, normales Leben. Doch innerlich spürte ich, dass ich meine Bestimmung nicht erfüllte. Ich hatte keine Ahnung, was sie sein könnte. Hätte mir jemand prophezeit, ich würde meine Karriere aufgeben, um eine Gruppe nicht physischer, aufgestiegener Meister im Rat zu channeln, hätte ich geantwortet, Sie verwechseln mich. Das bin nicht ich. Ich gab meine Unternehmenskarriere auf und folgte meiner inneren Stimme, getrieben von dem Wunsch, meinen Lebenszweck und mein volles Potenzial zu entfalten, obwohl ich noch nicht wusste, was das sein würde. Durch göttlich gefügte Erfahrungen, Ereignisse und Begegnungen fand ich schließlich meinen Weg zu einer QHT-Treffen mit einer Dame, die ich beim Yoga kennengelernt habe, die darauf abzielte, mit deinem höheren Selbst in Kontakt zu treten, um Einsichten in dein Leben und deinen Lebenssinn zu erlangen. Und ich hätte nie gedacht, dass ich in dieser Prozess öffne dich der Energie, des Rates und ihrer unglaublichen Weisheit. Beim ersten Interview erfährst du von meiner Erfahrung, als 2001 mein Bruder starb. Es war meine erste Kommunikation mit einem Geist oder jemandem, der verstorben ist. Meine immense Liebe zu ihm und der Wunsch, Kontakt aufzunehmen, trieben mich dazu, hat meinen Kanal offen gehalten, um weiterhin nach dieser Schwingung zu greifen. Ich praktizierte, was ich heute als automatisches Schreiben bezeichne, nachts während meiner Zeit in der Wirtschaft. Diese Energie weckte mich und ich schrieb, ohne zu wissen, woher es kam. Channeling war mir bekannt, aber ich hatte es nicht damit in Verbindung gebracht. Ich wusste nicht, was automatisches Schreiben ist, noch dass ich bewusst wählen konnte, mit meinem Bruder in Kontakt zu treten oder Botschaften zu empfangen, was wir jetzt verstehen. Und ich vermittle, dass viele lehren, dass wir alle die Fähigkeit haben, auf unsere eigene Art zu channeln und dass dies jedem zur Verfügung steht. Ich hatte den tiefen Wunsch, größte Lebensfragen zu beantworten. Wer bin ich? Warum bin ich hier? Was ist mein Zweck und wie erfülle ich ihn? Was ist unser höchstes Potenzial? Was ist Gott? Wo ist der Himmel? All diese verschiedenen Dinge, es war dies, das Verlangen in mir,
Nie hätte ich gedacht, dass dieses tiefe Verlangen und die starke Leidenschaft für Weisheit und Antworten mich zu einem Medium machen würden. Weisheit und die Antworten durchscheinen, doch vom ersten Moment an, als ich den Rat erhielt. Die Liebe, die Energie, die Informationen, ich wollte einfach immer mehr und mehr davon. Und so wurde der QHT-Praktizierende zu meinem besten Freund. Und alle paar Tage durchliefen wir den meditativen Prozess, um den Rat einzuholen. Sie stellte Fragen, wir nahmen es auf und die Informationen begannen mein Leben zu verändern. Als ich sie anwandte, begannen sie mein Leben und auch ihres zu verändern. Ich teilte es mit einigen anderen Personen und deren Leben verwandelte sich komplett. Und obwohl es damals meine absolut größte Angst war, zu mit meiner Familie und der Welt sowie meinen ehemaligen Geschäftskunden und Partnern teilen, dass ich Jetzt kanalisieren. Also, es leert definitiv einen Raum. Es leert wirklich. ich muss sagen, Alex, die Dinge haben sich gewandelt und das ist dein Verdienst. Es liegt an den unglaublichen Sprechern in deiner Show. Die Menschen wachen auf. Mit rasender Geschwindigkeit suchen sie nach diesen Informationen. Sie machen Erfahrungen und haben vielleicht niemanden in ihrem Freundeskreis oder ihrer Familie, der versteht, was vor sich geht. Und deshalb ist deine Show so ein unglaublicher Erfolg, sicherlich wegen dir und der Energie und dem Licht, das du ausstrahlst. Aber du verbindest Menschen mit den Antworten, die sie suchen. Und das macht das Ganze sehr Mainstream, sehr zugänglich. Ich habe überhaupt kein Problem damit, mit jemandem über das zu sprechen, was ich tue. Ich denke einfach, sie müssen verstehen, wo sie stehen, oder? Ich sage nicht einfach Hallo beim Betreten eines Raums. Ich überbringe Botschaften von nicht physischen aufgestiegenen Meistern, die da sind, um ihre menschliche Erfahrung zu erweitern. Hat jemand eine Frage? Hat jemand noch eine Frage? Hat jemand eine Frage? Frau, das ist McDonald's. Warum sind Sie? Genau, so ist es. Aber es gibt viele Momente, in denen sie teilen etwas mit jemandem. Ich unterstütze Menschen, ihr höheres Selbst und ihre Bestimmung zu finden. Ich teile meine Erlebnisse, als mein Bruder starb. Die Menschen sind aufgeschlossen, sie suchen und begehren danach. Sie wollen mehr. Sie haben vielleicht eine Zeit lang spirituellen Lehrern gefolgt und sind jetzt bereit für mehr. Und du bringst sie in Verbindung mit diesen unglaublichen Wesen weltweit, die ihnen Orientierung bieten können. Für mich, wie wir vorhin besprochen haben. Diese Weisheit hat mein Leben komplett verändert und ich muss sie teilen, denn täglich höre ich von Menschen, die Ähnliches berichten. Sie schreiben mir E-Mails, senden Nachrichten in meinen Programmen, Kursen oder der Masterklasse und erzählen, wie sehr es auch ihr Leben verändert hat. Erst gestern startete ich eine neue Channeling-Gruppe, was ich gelegentlich mache. Ich leite Menschen an, ihren eigenen Kanal zu öffnen und sich mit höherer Weisheit zu verbinden. Als ich diese Frau das erste Mal in einem unserer Kurs-Community-Calls sprechen hörte, hatte sie kürzlich ihren Sohn verloren. Ich glaube, er war 18 und ihr bester Freund, ihre Seelenverwandte. Sie war am Boden zerstört, von tiefer Trauer ergriffen und kämpfte schwer. Diese Frau ist nun in vollkommenem Frieden, in Harmonie. Sie spürt, ihr Sohn ist immer bei ihr, hilft anderen Müttern, sich zu öffnen und Verbindung zu ihren Kindern im Jenseits aufzunehmen. Sie kann ihn jederzeit kanalisieren, empfängt Botschaften und weiß, dass er da ist. Sie weiß, dass er nun ihr Führer drüben ist. Und da herrscht einfach Frieden. So viel Kraft, so viel Liebe, der wir uns öffnen, wenn wir darüber hinausgehen. Die Illusion einer Trennung. Seit unserem letzten Gespräch habe ich viele Erfahrungen in meinem eigenen Leben gemacht. Mein Vater wurde mit Krebs im Endstadium diagnostiziert. Mein 14 Jahre alter Hund ist an verschiedenen anderen Dingen gestorben. Aber diese Weisheit funktioniert und sie funktioniert perfekt. Ich kann Ihnen sagen, ich habe keinen Moment ein unbewusstes, schmerzhaftes, emotionales Aufwühlen bei all dem erlebt. Es ist so.
Wunderschön, wenn man es zulässt. Die Weisheit des Rates hat mir geholfen, an diesen Punkt meines Lebens zu gelangen. Mit Liebe navigieren wir durch diese Dinge und sind Wegbereiter dessen, was möglich ist. Und du bringst das wirklich mit all deiner harten Arbeit ans Licht? Alex, ich schätze das wirklich sehr. Es ist sehr nett von dir. Mein Beileid für das, was du in den letzten Monaten erlebt hast. Wir alle durchleben Dinge im Laufe unseres Lebens. Aber was du vorhin gesagt hast, das war wirklich. Es ist interessant, dass ich während der Arbeit auch Angst verspürt habe. Die Angst, mich sozusagen zu outen. Aber sobald ich heutzutage Freunde oder Kollegen treffe, fangen sie an, mich danach zu fragen. Und sie sind dabei viel offener und die Unterhaltungen, wir haben sogar Leute aus der Filmbranche, die sich melden. Sie sind so: „Hey, können wir reden?“ Und dann diese tiefen, ausgedehnte, tiefgründige Unterhaltungen über Spiritualität, die Struktur der Realität, Quantenphysik, Reinkarnation und ähnliche Themen, und sie drücken ihren großen Dank aus für dieses Gespräch. Ich habe niemanden, mit dem ich reden kann. Ich finde einfach keine anderen, mit denen ich so anregende und tiefsinnige Gespräche führen könnte. Und sie sagen, ihre Sendung ist etwas, das ist gewissermaßen ein Fixpunkt. Sie hören zumindest jemanden, was besonders in Weltgegenden wertvoll ist, wo absolut niemand in ihrer unmittelbaren Umgebung auch nur im entferntesten verstehen würde, worüber wir sprechen. Das ist das Schöne an YouTube, Podcasting und an dem, was wir tun. Nein, ich mache nur Spaß. Ich bin aufrichtig und zutiefst dankbar für Gäste wie Sie, die die gute Arbeit vorantreiben, und ich spiele einfach meine Rolle dabei auf der Reise. Ihr macht fantastische Arbeit. Ich wollte also den Rat hinzuziehen, mit dem ich so gerne spreche. Die sind immer so toll. Ich habe eine Menge kniffliger Fragen, Her damit. tiefe spirituelle Fragen. Und übrigens, beim letzten Mal habe ich alle Kommentare gelesen. Die Leute meinten so: „Hey, kannst du das fragen oder kannst du jenes fragen?“ Und einige dieser Fragen, diese Fragen sind knifflig. Man denkt: „Oh, interessant. Bin gespannt, was der Rat sagt.“ Ich bin neugierig auf Ihre Antwort. Also, wenn du bereit bist, lass uns starten, mein Lieber. Genial. Ja, lass sie rein, wenn du bereit bist. Wenn du mich zum ersten Mal channeln siehst, beginne ich mit 3 tiefen Atemzügen. Danach übermitteln sie eine Botschaft für uns und wenden sich dann deinen Fragen zu, Alex. Mein Bewusstsein verlässt dabei nicht den Körper. Ich erlebe alles auf einer höheren Bewusstseinsebene, bin aber vollständig bei Bewusstsein. Die geschlossenen Augen helfen mir, mich zu konzentrieren, da die übermittelten Informationen sehr umfangreich und schnell kommen. So kann ich mich besser fokussieren. Also, wenn es sich gut anfühlt, darfst du beim Zuhören die Augen schließen, sofern du an einem sicheren Ort bist und die Energie spüren. Lass es einfach zu. Du musst es nicht verstehen, fühle es einfach. Also los geht's. Wir sind erfreut und entzückt, heute die Gelegenheit zu haben, mit Ihnen zu sprechen, an diesem schönen Tag. Tatsächlich möchten wir Sie daran erinnern, dass unsere Worte wichtig sind. Dies ist eine Erfahrung von Schwingung, des Erinnerns an Ihre wahre Identität, den Grund Ihres Daseins und die Absichten, die Sie verfolgten, als Sie sich für diese wunderbare Lebensreise entschieden. Denn wir versichern Ihnen, Ihr Leben soll wirklich so unglaublich gut für Sie sein. Wir könnten nicht aufgeregter sein über den Pfad, den du beschritten hast und das Geschehen nicht nur in deiner Schwingung und Bewusstsein, sondern auch darüber, wie du mehr Energie anziehst als je zuvor. Es geht auch um das Öffnen eures Kollektivs, um die Schwingung, Frequenz und Energie, die jetzt verfügbar sind, zu empfangen. Das wird episch sein. Jetzt und für immer mehr für dich. Es musste nie wirklich hart gearbeitet werden. Du bist nicht zum Kämpfen, Leiden und Opfern hier, sondern um Erfahrungen zu sammeln.
Im Bewusstseinszustand, den wir als die dritte Dimension der Trennung kennen, glaubst du an Mangel, nimmst deine Begrenzungen als gegeben hin. Du verharrst in Angst und betrachtest dich selbst als isoliert von allem anderen. Genau dann musst du drängen, dich anstrengen, es herauszufinden, versuchen und kämpfen. Wir würden sagen, dass ihr erlangt die Erkenntnis darüber hinaus, ohne zu versuchen, euch oder andere zu reparieren und zu heilen. Aber zur Erkenntnis, ihr seid reine Liebe. Während ihr diese Erkenntnis erlangt, diesen Zustand des Himmels auf Erden oder einer neuen Erdrealität. Es gibt einfach mehr Freude, Liebe, Frieden und Freiheit. Mehr von allem, was bist. Dies ist ein tolles Abenteuer. Wir könnten nicht aufgeregter für dich sein. Stell uns deine kniffligen Fragen. Zunächst einmal vielen Dank, dass du hier bist. Ich freue mich auch sehr, mit dir zu sprechen. Meine erste Frage ist, was ist die dritte Dimension? In der Tat, also wir planen nicht eine Hierarchie zu schaffen, sondern wir möchten ihnen ein Bewusstsein vermitteln. Wenn sie in dieses Bewusstsein eintreten, nehmen sie Dinge anders wahr, was bedeutet, dass sie ziehen. Erweiterte Erfahrungen kommen zu ihnen, neue Dinge ebenso. Und während sie diese erleben, werden sie wahr und expandieren. Es ist nicht wichtig, dass ihr logischer Verstand alles versteht. Vielmehr geht es darum, sich für ein Bewusstseinsniveau zu öffnen, das ein außergewöhnliches Lebenserlebnis ermöglicht. Wenn Sie anfangen, alles aus einer großartigeren Perspektive der Möglichkeiten zu sehen, geht es nicht um eine Hierarchie, sondern die Mehrheit Ihres kollektiven menschlichen Bewusstseins befindet sich auf einer Schwingung oder Frequenz der dritten Dimension. Von Trennung, dem Gefühl, sich von der Quelle, von Gott, dem Göttlichen, losgelöst zu sehen, getrennt voneinander, von euren Wünschen, vom Geld, das ihr haben möchtet, der Gesundheit, die ihr erstrebt, oder der Beziehung, die ihr sucht. Und so spielt ihr mit Energie und mit Form von einer sehr langsamen Schwingungs- und Frequenzrate. Ihr glaubt, ihr seid eure Umstände und Bedingungen. Nun im Laufe eines Lebens. Ihr beginnt euch zu fragen, eine Frage, die oft aufkommt, wenn ihr einen Job, eine Beziehung, einen geliebten Menschen verliert oder eine einschneidende Erfahrung macht, die solche Gedanken hervorruft. Wer bin ich? Wer bin ich eigentlich? Weil ich fühle, als hätte ich verloren, was mich ausmachte. Wer bin ich? Warum bin ich hier? Was genau ist der Sinn von all dem? Und das ist tatsächlich ein erhöhter Bewusstseinszustand. Weißt du, du bist nicht deine Umstände und Bedingungen. Und du beginnst, was wir und viele von euch als diese Erweckungsreise bezeichnen würden. Für einige Menschen geht es sehr schnell, für andere dauert es viele Jahre. Für einige ist es ziemlich turbulent, für andere ist es wunderschön. Du hast die Wahl. Aber dann trittst du in die vierte Dimension ein, in das, was wir als Transformation bezeichnen. Du erkennst, dass du nicht deine Umstände bist, nicht deine Bedingungen. Du kannst sie in Ordnung bringen, du kannst Dinge ändern. Also begibst du dich in diesen Zustand der Transformation. Dinge reparieren, Dinge ändern, Dinge heilen, Dinge verarbeiten, Dinge loslassen. In deinem Körper, in deinen Finanzen, in Beziehungen. Du trittst in die vierte Transformationsdimension. Viele von euch sind seit Jahren in der vierten Dimension. Seid bereit. Es ist an der Zeit, in die fünfte Dimension überzugehen, den Himmel auf Erden.
eine neue Welt reiner Liebe, die Magie des Universums in eurem Leben zu entfesseln. Ein außergewöhnliches, prachtvolles Erlebnis, das über alles hinausgeht, was ihr je für möglich hieltet, voller unglaublicher Magie, Wunder und göttlich inszenierter Erfahrungen an jedem Tag. Fußballtor von der 4. Dimension in die 5. ist, jedes Urteil loszulassen, jedes Urteil von dir selbst, von anderen, von Umständen und Vorkommnissen, die sich weltweit ereignen. Deine erste Reaktion darauf ist nicht: „Oh, das ist furchtbar oder schrecklich." Du bewertest Dinge nicht als schlecht oder gut, du verstehst deine Kraft, in den Moment zu kommen und dein Bewusstsein auf eine höhere Ebene zu heben. Beim Erheben deines Bewusstseins auf eine größere Perspektive beginnst du sofort, mehr Energie herbeizurufen, mehr Ursprungsenergie, die sich manifestiert, in deiner Erfahrung, über die wir gleich noch sprechen werden. Falls jemand Gab es heute Beschwerden, etwa Rückenschmerzen? Und du denkst sofort: „Oh, was ist los? Ist etwas falsch mit mir?" Und du urteilst sofort: „Was ist los? Was habe ich falsch gemacht?" Wenn du die Weltgeschehnisse betrachtest und du reagierst sofort, wirst getriggert oder leistest Widerstand, wenn du in einer Beziehung bist, mit jemandem und versuchst, ihn zu ändern, dich selbst zu reparieren, versuchst, sie zu verändern. All das entspringt dem Urteilen. Wir verstehen warum. Wir verstehen es wirklich. So hast du nicht vor, diese unglaubliche menschliche Erfahrung zu durchleben. Du bist Schöpfer in deinem Schöpfungswerk. Und alle anderen sind es auch. Wenn du deine Ganzheit verstehst, deine Vollkommenheit, dass du ganz und geheilt bist, wenn du eine Erfahrung machst, die wir als Erkenntnis bezeichnen, wo du im Moment aufgehst und integrierst jeden Teil in diesen Moment, sodass dass du völlig gesättigt bist, vollkommen erfüllt von all dem. Du bist in diesem Moment so gesättigt. Du willst nicht, dass dieser Moment endet. Er ist so erfüllt, so weitreichend, so unglaublich. Und dann ist der nächste Moment einfach eine Erweiterung davon. Und der darauf folgende Moment ist eine Erweiterung davon. Das ist die Erkenntnis in dieser Erkenntnis. Die Vergangenheit ist geheilt. Du bist ganz. Du integrierst all deine Teile. Du betrittst diesen Ort reiner Liebe und von dort aus ist dein Wohlbefinden und dein Überfluss gesichert. Es gibt ein paar Dinge, die Menschen tun, die sie verstricken. In der 3. Dimension, Nummer 1, glauben, du seist unwürdig, dass du noch nicht reichst. Ich muss rausgehen und diesen Betrag verdienen, dann werde ich genug sein. Dann bin ich es wert. Es ist ein Spiel mit dir selbst. Und bis du es erkennst, du bist es wert und verdienst wirklich alles. Du wirst nicht ganz erlauben, die Erfahrung reiner Liebe, die du bist, zu erleben. Das andere, was Menschen tun, ist Machtleugnen. Etwas geschieht, du reagierst. Jemand äußert Unangenehmes. Du widersetzt dich oder reagierst. Was du begehrst, fehlt. Widerstand entsteht. Ablehnung irgendeiner Sache bedeutet oft Ablehnung im Ganzen, wenn du Bescheid weißt. Deine ganze Kraft liegt im gegenwärtigen Moment. Sie ist deine Stärke, ganz im Hier und Jetzt. Du hörst auf, sie abzugeben. Wenn du Widerstand spürst, reagierst oder ausgelöst wirst, in jeglicher Weise, gebe ich meine Kraft ab? Wie erschaffe ich eine Überzeugung oder Geschichte, die mich als unwürdig darstellt? Das Dritte,
was Menschen unbewusst tun. Verweigerst du dir selbst Liebe? Dies kann zur vollkommenen Erkenntnis führen und dir ewig ein Himmelreich auf Erden bescheren, über die dritte Trennungsdimension hinaus, in die fünfte Dimension reiner Liebe eintauchen. Sei dir bewusst, wie du dir Liebe verweigerst. Sei dir bewusst, wie du jetzt zu einer alten Geschichte zurückkehrst, die jemand dir sagte. Kehre in den Moment zurück, liebe dich und sprich, was du dir sagen würdest. Das liebevolle, bewusste, göttliche Wesen, das du bist. Das gilt auch im Schöpfungsprozess. Wenn du in deine Vorstellung eintauchst, spürst du etwas, ein Potenzial und eine Möglichkeit. Und du fühlst das Erlebnis davon so tief. Vielleicht ist es das Gefühl, großen Fluss des Reichtums in deinem Leben. Und dann kehrst du zurück in deinen Alltag und sagst, ich bin pleite, ich habe kein Geld, es klappt nie für mich. Oh, noch eine Rechnung. In diesem Moment verleugnest du die Realität, die du selbst geschaffen hast. Das zieht in deine Erfahrung ein. Denn du bist ein mächtiger Schöpfer deiner Realität. Und wir können das noch vertiefen. Ich verstehe das. Dein Bewusstseinszustand bestimmt das Niveau der Energie, der Urenergie Gottes, der göttlichen Kraft. Bewusstsein formt Energie in Gestalt, was einfach erklärt, warum es so schwierig ist, wenn du dich in einer dritten Dimension des niedrigeren Bewusstseins befindest oder sogar in der vierten Dimension der Transformation, wenn du versuchst, Dinge oder andere zu reparieren. Wenn du die höchste Bewusstseinsebene erreichst und dich vollständig öffnest, um die Quellenenergie zu rufen oder zuzulassen, wirst du es wissen, denn Freude wird dich erfüllen. Du fühlst dich gehoben, von Liebe durchdrungen, Leidenschaft und Inspiration werden in dir sein. Das ist es. Diese Energie kann das Unmögliche vollbringen. Sie kann Wunder erschaffen. Sie kann göttlich unglaubliche Manifestationen für dich orchestrieren. Sie kann das Erlebnis wahrer Schöpfung hervorbringen, in Form, in jedem Augenblick. Aus diesem Grund ist es so wichtig, denk daran, Bewusstsein lenkt Energie in Form. Wenn du dich nicht besonders inspiriert fühlst, wenn du das Gefühl hast, dass Dinge schwierig sind, liegt es wahrscheinlich an deiner Schwingung. Durch den Widerstand in deiner Schwingung befindest du dich auf einer niedrigeren Bewusstseinsebene und rufst nicht viel Energie herbei. Dein Körper weiß, dass er ein Kanal für die Energie der Quelle ist. Deswegen spürst du es in deinem Körper und es fühlt sich so schrecklich an. Verstehst du das alles, Alfred? Es ergibt Sinn, alles wunderbar. Vielen Dank für diese Antwort. Haben wir alle ein Schicksal und einen Zweck in diesem Leben? Und wenn ja, können wir es auch unterwegs vermasseln? Wir antworten darauf verschieden. Kannst du es vermasseln? Nicht wirklich. Kannst du es viel schwieriger machen, als du vorhattest? Du hast die freie Wahl und viele tun es. Mache es unnötig komplizierter als nötig, weil sie entweder die Liebe zu sich selbst verleugnen, ihre Macht verleugnen oder verleugnen, dass sie es wert sind, der Erfahrungen, die sie gerne machen möchten. Du bist zum Wählen hier. Du bist zum Wählen hier. Und wir würden es wie eine Metapher erklären. Nimmst du einen Samen einer Tomatenpflanze und setzt ihn in die Erde. Du würdest erwarten, dass eine Tomatenpflanze wachsen wird. Du weißt ja tatsächlich, dass genau das dort wachsen wird. Du würdest keinen Tomatensamen pflanzen. Erwarte eine Kartoffel, die wächst. Du bist bestimmt. Du pflanztest einen Samen ins Herz, als du die menschliche Erfahrung wähltest. Du bist kodiert
Alles liegt in dir. Dein Schicksal ist in dir. Was bestimmt, wie groß diese Tomatenpflanze wird? Die nähere Umgebung, wie du sie nährst, pflegst. Wasser, Sonnenlicht, die Erde. Aber was ist das? Das sind deine Gedanken, deine Geschichten, deine Überzeugungen. Es ist deine Schwingung, dein Bewusstseinszustand, wie viel Energie du zulässt. Die Energie, die eine Tomatenpflanze erhält, bestimmt ihre Größe und Fülle. Diese Tomaten werden groß und üppig sein. Du hast ein Schicksal. Du kannst es nicht wirklich falsch machen, aber du kannst es dir selbst schwer machen. Du trägst Träume in deinem Herzen, selbst platziert. Wenn du sie nicht ganz lebst, irgendwo. Du denkst, du bist ihrer nicht würdig. Du denkst, du hast keine Kraft. Du verweigst dir selbst Liebe, welches die Quellenergie begrenzt, die durch dich in Form fließt. Dein Schicksal kommt zu dir. In deiner Freude und Liebe, während du strahlst, erlaube dir, ganz du zu sein. Lebe und liebe voll und ganz, sei alles, was du bist. Dein Schicksal kommt zu dir. Es ist alternativlos. Die Energie und das Licht werden dich bei jedem Schritt leiten. Letztendlich bist du hier. Zur Erkenntnis zu kommen. Erinnere dich, wer du wirklich bist. Du bist hier zum Spielen, Erschaffen und Spaß haben. Du kannst wählen, welche Erfahrungen du machen möchtest. Und sobald du zu dieser Erkenntnis gelangst, alles dehnt sich aus, du gehst darüber hinaus, eine neue Welt öffnet sich dir. Du erlebst wahrhaft ein Paradies, wo immer du bist und was einst furchtbar war. Du siehst es nun viel großartiger. Du bist dir bewusst. Du hast die Fähigkeit zu erkennen und das Erfahren deines eigenen Schicksals ist von Moment zu Moment völlig erfüllt zu sein. In allem, was du bist und dem Spaß und der Freude, die du erlebst, während du einfach stetig mehr und mehr erschaffst. Macht das für dich Sinn? Mhm. Es ergibt absolut Sinn. Jetzt planen wir unser Leben vor der Inkarnation und falls ja, gibt es Wesen oder mangels besserem Wort Personen, die uns jenseits unterstützen? Nun, das ist wirklich der Beweis dafür. Wir bleiben auf dieser Seite oder in dieser Bewusstseinsdimension als Wegweiser, der dich leitet, damit wir dir immer eine großartigere Perspektive bieten können, die du vielleicht selbst nicht siehst, durch die Sinne des Menschen. Du hast es, eine unermesslich große Menge von Wesen, die dich leiten, unterstützen, lieben und stets mit deiner Wahrheit im Einklang stehen. Und jeder andere macht das ebenfalls. Ja, du hast einen Plan und bist dir bewusst, dass dies eine Erfahrung des freien Willens ist, die dich aufregt. Es ist das Beste, was überall auf der Erde gerade jetzt geschieht, was du erlebst, und du wolltest genau dafür hier sein. Dies ist die umfassendste Transformation des menschlichen Bewusstseins, die je stattgefunden hat. Es ist das größte Erwachen einer Spezies in einem noch nie dagewesenen Tempo, und du wolltest bei diesem Ereignis dabei sein. Du wolltest dabei sein, wegen deiner großen Liebe zur Menschheit, für die Tiere, für deine geliebte Erde. Du bist hier aus großer Liebe.
Du wusstest, es ist das große Erwachen. Du wusstest, es ist die große Transformation des Bewusstseins. Du wusstest es, dass eine ganze Spezies erwachen würde zur Liebe, die sie ist. Und du wolltest es in einem physischen Körper mit deinen unglaublichen menschlichen Sinnen erleben, um der Freude willen, um der Magie willen, um der Kraft willen. Ja, du hattest echt einen Plan. Du lebst dein Leben in vollen Zügen. Was auch immer das für dich bedeutet, ist das Beste, was du je für deine geliebte Familie tun könntest. Du überwindest aus Trennung, Angst, Mangel, Leid, Kampf hin zu Frieden, Freude, Liebe, Harmonie, Freiheit, Fülle, Wohlbefinden. Ist das Beste, was du für deine geliebte Familie tun kannst. Während du deine Vorstellung erkundest, erlebe es selbst. Manifestation und neue Schöpfungsebenen. Du säst in die gesamte Menschheit größere Potenziale und Möglichkeiten, die für alle verfügbar sind. Beantwortet das deine Frage? Ja, das tut es. Wie beeinflussen unsere früheren Leben unser jetziges Dasein? Nun, die meisten unter euch viele nutzen Erzählungen früherer Leben, um in diesem Moment ihre Macht abzugeben. Wir geben ihnen ein Beispiel. Jemand meinte, ich sei in einem früheren Leben gesteinigt worden für das Sagen dieser Wahrheit, mich in die Welt zu begeben, um meine Wahrheit und Botschaften zu teilen. Aber ich komme nicht voran, weil was in meinem früheren Leben geschah. Und wir sagen, es gibt keinen Unterschied zu dem, was du früheres Leben nennst oder jüngere Jahre dieses Lebens. Du bist Schöpfer deiner eigenen Schöpfung. Du bist ein mächtiger Schöpfer. Du bist ein multidimensionales Wesen. Alles geschieht jetzt. Hol jetzt deine Kraft zurück. Wir sagten es der Person. Also zurück ins frühere Leben. Erhebe dich und sprich, nein, das wird nicht passieren. Leg deine Steine nieder. Ich bin hier als pure Liebe. Schau in meine Augen, während ich in deine sehe. Du bist reine Liebe. Du bist göttlich. Das geschieht nicht. Legt eure Steine nieder. Geht nach Hause und sieh dich dort stehen in deiner vollen Kraft. So berührt man von Liebe, von der Energie, die du in jeder Körperzelle spürst. Und dann lächle, so mächtig bist du. Verstehst du das? Ich verstehe. Diese Frage wird mir ständig gestellt. Warum möchte eine Seele in eine missbrauchende Familie oder Beziehung wiedergeboren werden? Oder um eine Art physische Krankheit, Beeinträchtigung zu haben? Oder Behinderung, die sie im Grunde ihr ganzes Leben lang quälen wird? Warum sollte eine Seele das wollen? Wir sagen es ihnen zuerst. Sie werden immer ihr eigenes Leid verursachen. Wenn sie denken, sie wissen, die Reise einer anderen Seele sollte sein. Du hast dich für dieses Leben entschieden. Deine Reise im Einklang mit deiner Seele ist das Wichtigste. Hier. Wir brachten hervor Einverständnis,
von dem, was wir die 11 spirituellen Seelenrollen nennen: Bote, Wegbereiter, Inspirator, Verbinder, was du zweifellos bist, Wegweiser und vieles mehr, doch eine dieser Rollen ist der Wandler. Sie wählen oft, etwas hereinzukommen, Familien, wo es Muster gibt oder von Missbrauch. Vielleicht Alkohol, Drogen, Negativität, körperlicher oder sexueller Missbrauch. Und nun erwachen sie in ihre Kraft und sprechen nicht mehr: Das endet hier bei mir. Indem sie Erkenntnis erlangen, in ihre Kraft kommen, erinnern sie sich, wer sie sind. Sie verwandeln sich Generationen. Viele von euch haben sich entschieden, von eurem höchsten Perspektive: Du weißt, du bist nur Liebe. Es gibt nur Liebe und du kennst die andere Wahrheit. Verletzte Menschen verletzen oft andere. Oft fügen Menschen, die selbst verletzt wurden, Tieren Schaden zu. Wenig Bewusstsein für ihre Effekte. Jemand, der bringt, was du nennst, ein tragisches, zum Beispiel vor nicht allzu langer Zeit in ihrer Erfahrung, ein Kind mit Down-Syndrom zu haben, war etwas, das man vermeiden wollte. Wenn Sie jemals in der Nähe eines Kindes oder Erwachsenen mit Down-Syndrom waren, werden Sie wahrscheinlich feststellen: Eines der glücklichsten, liebenswertesten Wesen, die Sie je trafen. Es ist klar, dass nichts schief ging. Uns wurde neulich eine Frage über ein Kind gestellt, der eine unheilbare Krankheit diagnostiziert bekam. Und man kann das sehen und sagen: Oh, das ist furchtbar. Aber die Wahrheit von allem ist die Liebe. Die Wahrheit dieses Kindes ist Liebe. Die Liebe, die sie in die Welt brachte, ist die, die sie ist. Du hast keine Ahnung, ob dieses Kind sich entschieden hat zu kommen, ihre Eltern unterstützen und leiten, zu ihrem Erwachen und eigener Erkenntnis, damit sie in reine Liebe aufsteigen können. Wenn man es aus dieser Perspektive betrachtet, wenn sie sich den Möglichkeiten und dem Potenzial, die sich bieten, öffnen und es als Geschenk annehmen, für sie, in diesem Moment werden sie sich öffnen und empfangen. Alles, was diese Erfahrung ihnen bieten kann. Beantwortet das Ihre Frage? Es tut es. Was passiert mit einer Seele, wenn sie entscheidet, dass ihr irdisches Leben abgeschlossen ist? Genau wortwörtlich. Stirbt es hier, stirbt der Körper. Es kehrt zurück. Viele meiner Gäste hatten Nahtoderfahrungen, so habe ich eine Vorstellung davon, was passiert, zumindest aus ihrer Sicht, was nach dem Tod geschieht. Aber ich bin neugierig auf Ihre Meinung. Was passiert mit der Seele? Wohin geht sie? Hängt sie in der Bar und wartet aufs nächste Leben? Was passiert auf der anderen Seite dabei? Nun, zunächst möchten wir über den Übergangsprozess auf eurem Planeten sprechen. Viele fragten uns: Wie bekämpft ihr Krebs oder andere tödliche Krankheiten? Wie werdet ihr euch all dessen entledigen? Und unsere Antwort darauf ist: Solange Seelen sind noch eine Krebserkrankung als ihren Weg des Übergangs aus dem physischen Körper heraus.
Es gibt immer unheilbare Krankheiten. Jeder einzelne von euch, einschließlich eurer Tierarten, hat die Fähigkeit, Berechnung der Körperdichte vornehmen und in den nicht physischen Zustand wechseln. Ohne Schmerzen, ohne Kummer, ohne Leid, ohne Trauma. Nur dein Bewusstsein dafür beginnt sich zu verändern, alles. Wir würden sagen, es ist wie ein Ruf. Der Mensch beginnt zu spüren, dass es Zeit für das nächste Abenteuer ist. Dass es Zeit ist, in höhere Bewusstseinsebenen aufzusteigen, wo der Körper unnötig ist. Es beginnt sich so anzufühlen, wird sogar ganz aufgeregt deswegen. Sie gehen zu ihren Liebsten und sagen, ich stehe vor einem großen Abenteuer. Ich werde meinen Übergang vollziehen. Ich bin so aufgeregt. Ich liebe dich. Ich werde immer bei dir sein. Ich werde mich in eine nicht physische Form verwandeln. Aber ich werde dir näher sein, als ich es jemals in physischer Form sein könnte. Und es würde akzeptiert und gefeiert werden, genau wie die Geburt. Tatsächlich ist Geburt viel mehr wie der Tod. Und der Tod ist viel mehr wie die Geburt. Ihr würdet es feiern, ihr würdet verstehen, denn ihr würdet nicht glauben an die Illusion der Trennung. Die Person oder das Tier würde das Gefühl noch stärker wahrnehmen, bis sie vielleicht an den Punkt gelangten, wo sie ein wenig in dieser Welt, aber schon sehr auf der anderen Seite waren. Sie könnten sich legen auf dem Boden unter ihrem Lieblingsbaum und die Augen schließen, tiefe Atemzüge nehmen, ein sanftes Körperzusammenziehen spüren. The Soul lässt sanft den Körper der Erde anheim und geht ganz ins Nicht-Physische über. Was wird die Seele in diesem Moment erleben? Nun, sie hat es wahrscheinlich schon ein wenig zu spüren begonnen, aber es ist reines Glück. In Einheit mit allem Sein. Du erwachst zurück ins Bewusstsein, die Energie, die du bist. Du bist immer noch Bewusstsein. Viele Menschen erleben ein Licht. Viele erleben Lichttunnel. Doch du bist es. Das Licht, das du siehst, das bist du. Das Licht bist du. Es ist dein Licht. Viele machen eine Erfahrung, wenn sie jemand sind, der fest an eine bestimmte Religion glaubt oder was im Moment des Todes geschieht, und sie werden das erleben. Genau als hätten sie einen wunderschönen Traum. Das ist so real. Sie werden diese Erfahrung machen im Moment des Übergangs. Und dann tun sie es. Vollständig zurück in die Quelle des Göttlichen, das in ihnen innewohnt. Wegen deiner Wahrnehmungsmechanismen beinhalten das, was du siehst, hörst, schmeckst, berührst, riechst und auch das Denken, welches ebenfalls ein Wahrnehmungsprozess ist. Du kannst nicht vollständig erfahren oder sogar erklären oder verstehen, dass du die Quelle bist. Und du kannst dich als absolute Einheit mit der Quelle erleben. Und du kannst dich erleben als einzigartigen Ausdruck der Quelle. Jeder in menschlicher Gestalt ist zugleich die Quelle.
kann stets vollständig zur Einheit mit ihr zurück und bleibt einzigartiger Ausdruck in physischer Form. Die Seele vermag dies ebenso. Die Seele kann sich als Wegweiser für einen geliebten Menschen offenbaren, auf Erden, während sie auch ihre absolute Einheit mit der Quelle erkennt. So offenbart sich auch deine Seele, während sie übergeht. Und genau so werden wir es dir erklären, in eine höhere Bewusstseinsebene. Du bist auf einer Schwingung oder Frequenz, wo du nicht mehr physisch existierst, aber noch als Bewusstsein, Energie und Licht. Weil du immer noch Bewusstsein bist, kannst du deine Energie bündeln. Der Vogel lügt und setzt sich neben deine Liebste. Sie denken an dich, die Person, die den Übergang vollzog. Sie spüren deine Energie, gebündelt durch Bewusstsein, die Energie, die dein wahres Sein ist. In den Vogel dort, zusammen mit deinem geliebten Menschen auf der anderen Seite. Das passiert wirklich ständig. Entscheidet sich die Seele also in die Bar zu gehen? Wenn das der Fokus ist, den sie wählen, denn es gibt keine Verzögerung in der Schöpfung. Sie erschaffen ständig. Wir erklären die 6. Dimension als das, was sie Vorstellungskraft nennen, oder einen wunderschönen Traumzustand. Es gibt immer noch Form. Ihr denkt Dinge noch in Formen. Ihr könntet pinke Bäume vorstellen. Ihr könntet euch Lichtwesen vorstellen, ebenso wie einen goldenen Wasserfall, aber ihr befindet euch immer noch in der 6. Dimension. Formvorstellung. Es gibt viele andere höhere Bewusstseinsdimensionen. Es ist absolut keine Hierarchie. Es ist eine Erfahrung. Über die Form hinaus zu fokussieren, beginnt man. Es gibt eine andere Ebene. Hier ist ein großes Abenteuer. Wenn du das Bewusstsein betreten erlaubst, von dem, wer du bist und was möglich ist, und lebe von hier aus. Macht das Sinn für dich? Es fühlt sich gut an. Prima, meine Freunde, ich schätze das sehr. War herrlich. Eine weitere häufige Frage ist, warum das Lernen von Lebenslektionen oft mit so viel Schmerz verbunden ist. Wir sagen nicht, dass du zum Lernen hier bist. Du bist zum Spielen, Erschaffen und Spaß haben hier. Du bist hier, dich vollständig auszudrücken. Du bist hier, um dich zu entfalten und Erfahrungen auszuwählen, die du erleben willst. Dies ist eine Erfahrung freier Willensentscheidung. Es ist freier Wille. Glaubst du, du bist hier, um Lektionen zu lernen, gibt es immer mehr davon. Denkst du, nur schwierige Lektionen lehren dich, werden sie schwierig sein. Wenn du realisierst, dass du nicht zum Lernen hier bist, sondern um zu spielen, zu erschaffen, Spaß zu haben, dich zu entfalten und auszudrücken, um die Erfahrungen zu wählen, die du erleben möchtest. Nun, dann wird das deine Erfahrung sein. Wenn man glaubt, hier zu sein, um schlechtes Karma aus der Vergangenheit zu tilgen, so bist du der Schöpfer deines Universums. Kein Urteil, von uns niemals, über deine gewählte Erfahrung, aber wir treten hervor, damit du nicht vergisst, wer du wirklich bist und welche Kraft du hast und dass du der Schöpfer in deiner eigenen Schöpfung bist. Wir schaffen Bewusstsein, um Grenzen zu überschreiten. Erweitere deine Perspektive zu dem, was möglich ist. Viele haben den Glauben, bewusst oder unbewusst. Das Leben ist hart. Das Leben ist schwierig. Man muss hart arbeiten und kämpfen und leiden. Es wird dich 50 Jahre oder 60 Jahre oder 40 Jahre oder 80 Jahre kosten. Oder dass das Leben nur Leiden ist.
Nichts davon ist wahr, außer du glaubst daran und erschaffst so deine Erfahrung. Nun dann lass mich dir diese Frage stellen. Was ist die Vorstellung von Karma also? Zu verstehen, dass wenn du in diesem Leben etwas tust, die Seele wählt, sich auszugleichen und etwas erleben, um in diesem Leben eine Lektion zu lernen, das nicht zu tun. Was hältst du davon? Nun, wenn du im Nicht-Physischen wieder erscheinst, könnte das der Zwischenlebenszustand sein? Du kennst dich selbst. Du bist Gott. Du bist göttlich. Es gibt nur Liebe. Du kennst deine eigene Wahrheit und auch die des anderen. Du verstehst, aber das ist nur ein Spiel des Bewusstseins. Es geht alles um die Bewusstseinsebene. Du verstehst, was in niedrigeren Bewusstseinsebenen passiert. Du verstehst, wenn jemand in einer Erfahrung ist, der völligen Trennung von sich selbst und seiner Quelle. Das ist der Punkt, wo Schaden entsteht, dir selbst, mehr als allem anderen, aber ja, Schaden an anderen oder Tieren. Es ist also nicht so, dass die Seele zurückkehren und Unrecht wieder gut machen, für die schreckliche Tat kämpfen oder leiden möchte. Sie wollen vielleicht zurückkehren und Erfahrungen sammeln und erwachen und erkennen in physischer Form die Liebe und Wahrheit, die sie sind. So können wir es ihnen am besten erklären. Ergibt das Sinn? Es tut es. Sie fragten uns eben nach Wesen. Bestimmte Wesen, jedes Wesen hat eine einzigartige Schwingungssignatur, wenn sie diese Einzigartigkeit ausdrücken. Sie haben diese Schwingungssignatur, also wenn sie in physischer Form erscheinen. Sie nehmen durch ihre physischen Sinne wahr, was sie sehen, was sie hören, was sie schmecken, was sie berühren, was sie riechen und was sie denken. Ihre eigene Schwingungssignatur, obwohl es eigentlich nicht durch die physischen Sinne wahrgenommen werden kann, ist jedem anderen auf dem Planeten bekannt, egal wo sie sind. Dies gilt ebenfalls für Tiere. Und Orte haben Schwingungssignaturen, ob du dir dessen bewusst bist oder nicht. Was wirklich passiert, ist Energie und Licht leitet dich. Und du wählst wirklich wieder mit dem Wesen in Verbindung treten, dessen Schwingungsmuster dir bekannt sind und ihr zieht euch buchstäblich in dieselbe Erfahrung des Wiederfindens hinein, egal wo sie weltweit sind. Macht das für dich Sinn? Das ergibt Sinn. Wie erwachen wir innerhalb dieses Traums? Nun, wie bist du erwacht? Buch gelesen und ebnete den Weg. Ich las eine Autobiografie, als du das Buch lasest. Ich spürte Wahrheit beim Lesen von Yoganandas Autobiografie eines Yogi. Dieses Buch öffnete Ideen und Gedanken in meinen Kopf, die mich auf bestimmten Wegen weitergehen ließen. Und während ich diesen Weg weiterging, begann ich immer mehr zu erwachen bis zu dem Punkt, an dem ich eine Sendung wie diese startete. Und dann im letzten 1,5 Jahren, das Ausmaß an Erwachen, das ich erlebt habe, allein durch das Interagieren mit Seelen, Mehrzahl wie ihr selbst, oder Wesen wie du. In meiner Sendung habe ich eine immense Menge an Informationen aufgenommen, die mich wieder daran erinnern, wer ich wirklich bin. Aber es gab eine Ausgangspunkt, könnte ein Buch sein oder 1 Million verschiedener Dinge oder auch die Begegnung mit einer Person. Aber ist das im Kern die Antwort? Es hängt letztlich von der Person ab. Unsere Antwort wäre Bewusstsein und Liebe. Wir beginnen mit Liebe. Sie kennen wohl jemanden und sie waren in einer Beziehung, vielleicht sogar ein Elternkind oder Verwandtenverhältnis. Sie hatten diese Person wirklich sehr lieb. Sie war für sie etwas Besonderes und interessierte sich für all diese Dinge, obwohl es weit entfernt von dem war, was sie in Religion oder anderswo lernten.
Ihre Liebe zu jener Person ließ sie ihr Bewusstsein öffnen. Und dann das Bewusstsein ließ sie ins Erwachen übergehen. Das gilt auch für alles Geliebte. Viele, die haben Schwierigkeiten, all das zu glauben durch ihre Erziehung. Wenn aber ihr geliebtes Haustier stirbt, sie erhoffen sich eine Nachricht von ihrem Haustier oder einem verstorbenen, geliebten Familienmitglied. Sie sind bereit, über ihr Gelerntes hinauszugehen, aus reiner Liebe. Und diese Liebe führt zur Erkenntnis, die wiederum zum Erwachen bringt. Alles, was du liebst, hat das Potenzial, dich zu erwecken. Hobbys, Sportarten, irgendeines dieser Dinge, das du liebst, kann dein Bewusstsein wecken. Bewusstsein ist das, was zur Erleuchtung führt. Manche suchen aktiv danach, so wie du, beim Lesen des Buches und auf der wunderbaren Reise des Bewusstwerdens. Macht das Sinn für dich? Macht es das? Ja, das tut es. Nun, ich stelle all meinen Gästen Fragen. Letztes Mal fragte ich Sarah, aber heute möchte ich dir diese 3 Fragen stellen, um deine Antworten zu hören. Was ist deine Definition guten Lebens? Zuerst würden wir sagen, es heißt, sich gut zu fühlen. Es bedeutet, sich stets gut zu fühlen. Wenn nicht, greift man auf 3 Dinge zurück. Wie verleugne ich meine Kraft? Wie verleugne ich mir selbst die Liebe? Oder wie verleugne ich jetzt meinen eigenen Wert? Wenn du also etwas widerstehst, widerstehst du allem. Im Widerstand lässt du nicht zu, dass du die Energie herbeirufst, die deine ist. In diesem Moment des Widerstands würdest du wahrscheinlich sagen, ich fühle mich nicht gut. Dein Körper fühlt sich schlecht an und deine Gedanken sind auch nicht gut. Sich gut fühlen ist das Fundament. Dann, wenn du wirklich in diesen Zustand übergehst, dein Bewusstsein zu erhöhen, deine Schwingung, deine Frequenz und du verstehst, das ist wahre Schöpfung. Ist, wenn das, was du willst und brauchst, erscheint, bevor du weißt, dass du es brauchst. Du kannst die Erfahrungen wählen, die ein außergewöhnliches Leben ausmachen. Wenn du verstehst, wie wichtig, wenn du erkennst, wie wichtig es ist, dein Leben voll auszukosten, ob ein gutes, außergewöhnliches, magisches oder glückliches Leben, was es auch für dich bedeutet, leistest du deiner geliebten menschlichen Familie den größten Dienst. Dann, was das auch für dich bedeutet, ihr wählt nicht alle dasselbe. Wir sagen, dass der Himmel auf Erden, in diesen Zustand oder einer neuen Erde zu gelangen, ihr wählt nicht alle dasselbe. Einige von euch wollen Reisen und Abenteuer, andere Familie. Einige von euch möchten Tiere und manche möchten auch welche. Laufen und sportlich sein. Einige lieben sanfte, friedliche Harmonie. Was es auch ist, es ist perfekt. Doch die Wahl liegt bei dir. Und ab diesem Moment musst du es einfach zulassen. Du erkennst es daran, dass du Freude spürst, Liebe empfindest, dich gut und inspiriert fühlst. Aber wir versichern, dein Leben wird wirklich sehr gut sein. Beantwortet das deine Frage? Es tut es. Was ist deine Gottesdefinition? Ja, du bist, was wir Gott nennen. Und was ist der eigentliche Sinn des Lebens? Liebe und Leidenschaft. Du bist am Leben. Du bist, du gibst diesem Leben Sinn. Du bist dein Leben. Es soll freudvoll sein. Es geht um Liebe, denn Liebe ist alles, was es gibt. Aber du bist wirklich hier.
als Schöpfer in deiner eigenen Erschaffung der Realität. Und du hast dich auf diese Erfahrung konzentriert, wo es gab, Form zu schaffen, in Form zu bringen, das, was schön war. Und erstaunlich für dich, alles ist Potenzial. Alles ist Potenzial. Alles, was du denkst, schief geht, ist Potenzial, nicht es zu ändern. Das Potenzial für, wenn jemand sagt, wir erleben viele Veränderungen oder es ändert sich etwas, sagen wir, statt durch den Wandel zu navigieren, navigiere durch das Erschaffen, denn das ist, was wirklich geschieht. Du bist der Schöpfer in deiner eigenen Schöpfung und das trifft auf alle anderen zu. Haben Sie eine letzte Botschaft fürs Publikum? Sie sind alles, was sie sein möchten. Sie sind es bereits. In ihnen hat sich immer alles befunden. Das war schon immer der Fall. Aber gönnen Sie sich das, vollkommen zu sein. Im Werdensprozess von allem, was bist, erlaube dir, vollkommen gesättigt zu sein. Voll aufgefüllt, so satt. In diesem unglaublichen Erlebnis des Werdens. Und wähl jetzt selbst die Erfahrungen aus, die du erleben möchtest. Wir haben dieses Gespräch mit dir wirklich sehr genossen. Du bist uns. Wir sind du. Alle von euch, immer wenn du hörst, immer wenn du lauschst, sprechen wir zu dir. Du bist wir. Wir sind du. Sind der Rat hier auf Erden. Und wir sind immer an deiner Seite, immer für dich da. Wir lieben dich sehr. Wir lieben dich. Wir lieben dich. Damit sind wir am Ende. Das war wunderbar. Wie fühlst du dich? Es geht mir großartig. Keine Worte können Liebe beschreiben. Die Gefühle, die ich hege und die Liebe, die sie ausmachen, haben für uns auf Erden und dich. Es ist bemerkenswert, gelinde gesagt. Ja, ich bin immer noch ein bisschen baff. Ich bin noch immer damit beschäftigt, mich zu sammeln. Wo kann man Ihnen normalerweise diese Fragen stellen? Erinnern Sie sich noch an vieles oder nicht mehr? Ich erinnere mich an alles. Ja, das tue ich, aber erlebe es aus einer höheren Bewusstseinsebene. Deshalb, wenn ich sagen würde, sie sprachen nur über dies und das, träfe das nicht zu. Ich spüre die Aktivierung ihrer Botschaft. Ich fühle die Frequenz, das Wissen oder Bewusstsein, das sie vermittelt haben. Ich weiß, ihr Thema war Bewusstsein. Ich fühle einfach all das. Fast wie ein Download. Ja, ähnlich wie im Matrix-Stil. Einfach herunterladen. Heruntergeladen, oder? Ja. Da ich Ihnen bereits die Standardfragen gestellt habe, die ich jedem Gast stelle, wo können Menschen mehr über Sie, Ihr ausgezeichnetes Buch, die Weisheit des Rates oder andere Projekte und Aktivitäten, die Sie anbieten, erfahren? Ja, saralandon.com. Dort finden Sie viele Kurse. Wir bieten ein fortgeschrittenes Masterclass-Programm mit wöchentlichen Live-Anrufen jeden Mittwoch. Regelmäßig kommen neue Kurse hinzu. Es gibt einen Bereich mit kostenlosen Ressourcen. Jeden Monat finden Sie 2 neue gechannelte Botschaften des Rates. Wir betreiben den YouTube-Kanal Sarah Landon Live. Die Weisheiten der Ratsbotschaften für ein zweckorientiertes Leben gibt's bei Amazon oder Barnes Noble. Mein zweites Buch, erstellt mit Mike Dooley, heißt Der Traum, die Reise, die Ewigkeit und Gott und liefert gechannelte Antworten auf tiefste Fragen. Wann wird das herausgegeben? Erscheint am 13. Juni 20. Bist du dann zurück?
Ja, werden wir. Und auch können Sie den Link unten finden. Ich glaube, dieses Video gehört zu einem unserer nun, es ist unser absoluter Top-Kurs. Willkommen im Paradies, eine Einladung in die neue Erde. Und das ist ein großartiger Anfang. Ermutigen Sie definitiv die Menschen. Es war einer der unglaublichsten und lebensverändernden Kurse. Er hat definitiv mein Leben verändert, aber wir haben noch viele andere Kurse, MP3s, gechannelte Meditationen, Visualisierungen auf der Webseite. Ich sage den Leuten einfach, folgen Sie der Energie. Wenn etwas für Sie leuchtet, wenn ein Bild Sie anzieht, beginnen Sie dort und Sie werden Ihren Weg finden. Also, danke, vielen herzlichen Dank. Ja, für alle, die diesen Kurs nutzen möchten. Er ist der erste Link unter diesem Video und in den Anmerkungen verzeichnet. Wenn du das hier hörst, bekommst du die Shownotizen am Ende dieses Gesprächs. Sarah, du bist unglaublich. Danke, dass du nochmal hier warst. Sollen wir das wöchentlich machen? Im Ernst, es ist wunderbar. Das würde ich wirklich sehr gerne machen. Es ist großartig. Als ich nicht wusste, was mein Lebenszweck ist, hatte ich meine Konzernkarriere schon aufgegeben. Ich leitete zwar den Rat, doch das schien nicht genug. Wie soll ich jemals von das zu, wie ist das, mein Beruf oder meine Arbeit in der Welt? Ich wusste es nicht zu diesem Zeitpunkt, aber ich erinnere mich, ich saß stundenlang und sprach mit einigen lieben Menschen in meinem Leben. Meine Tante Sunny war eine von ihnen. Wir redeten einfach stundenlang über Spiritualität und Bewusstsein und die Weisheit des Rates und die Lehren, in denen sie ihr Leben lang eingetaucht war. Und wir redeten einfach stundenlang. Und mein bester Freund. Wir haben einfach stundenlang über diese Dinge gesprochen, was der Rat gesagt hatte und was sie vermittelt hatten. Und ich dachte mir, das ist es, was ich mit meinem Leben machen möchte. Das ist meine Bestimmung. Ich glaube, ich liebe es einfach, jetzt über solche Themen zu sprechen. Es ergab keinen Sinn, wie ich von Telefonaten, bei denen wir diese erstaunlichen Gespräche über Spiritualität und die Weisheit des Rates führten und wie wir sie lebten zu, oh, Moment, das ist meine Bestimmung. Und genau das mache ich jeden Tag. Und das ist meine größte Freude, das, was mich jeden Morgen begeistert aufstehen lässt. Es hat sich alles gefügt. Ich denke, es ist wichtig, dass Menschen wie wir darüber sprechen, weil wir starteten in völlig verschiedenen Branchen, wussten nicht, was unser Ziel war, aber es gab Hinweise. Jedes Mal, wenn ich ins Flugzeug stieg, las ich ein Channeling-Buch voller Weisheit und Informationen. Schon bevor ich selbst channelte, suchte ich Antworten. Dein Lebenszweck gibt Hinweise, auch wenn du ahnungslos bist. Ich hatte definitiv keine Vorstellung davon, dass es solche Ausmaße annehmen, weltweit wirken, Bücher bei Hay House veröffentlichen oder erstaunliche Events kreieren würde. Ich ahnte nicht, wie weit es gehen würde. Aber es wirkt, als wäre es über Nacht passiert. Und doch, oh mein Gott, ich erinnere mich an die Tage, wo ich dachte, was mache ich eigentlich hier? Wie soll ich das nur herausfinden? Und dennoch, entspann dich einfach. Es liegt direkt vor dir, genau vor deinen Augen. Aber ist es nicht interessant, dass du sagst, wie soll das funktionieren? Oh mein Gott, das ist alles Ego, das ist alles der Verstand. Und es ist genau dasselbe. Als ich mit dieser Show anfing, dachte ich nur, warum mache ich das überhaupt? Ich verstehe es nicht mal. Warum schlage ich diesen Weg ein? Ich weiß nicht, wie soll das überhaupt etwas bewirken? Und dann plötzlich blickt man ein wenig voraus und denkt sich, oh, jetzt ist alles klar, denn ich habe den Weg gefunden, den ich gehen soll. Ich denke mir, okay, jetzt wurde mir klar, dass dies das ist, was ich tun soll. Aber da ist diese Ebene der Angst. Es ist ein Abgrund, den man irgendwie überqueren muss. Ich benutze immer diese Analogie wie Indiana Jones beim letzten Kreuzzug, wenn er seinen Fuß über die Kante setzt. Es ist so, man muss Glauben haben und man kann nichts sehen, aber wenn er seinen Fuß hinabsetzt, eine Brücke ist da. Es ist etwas Ähnliches. So wie du. Du denkst, ich würde wirklich gerne darüber sprechen, aber wie komme ich von diesem Punkt zu, wie werde ich meinen Lebensunterhalt verdienen? Was werden meine Freunde denken? All diese Dinge. Aber das ist dein Gehirn, das ist dein Verstand, das ist dein Ego, das sich einmischt. Also wenn du loslässt, mach den Schritt. Ja, ist es ja. Und geh ein Stückchen. Es wird nicht gleich nach dem ersten Schritt passieren. Es braucht ein wenig Zeit. Ich gehe davon aus, dass das nicht sofort geschehen ist. Also in dem Moment, wo du sagst, okay, ich bin dabei.
Und dann plötzlich öffnen sich alle Türen. Es dauert, bis man das aufbaut, aber jeden Tag musst du diesen Glauben weiterhin zeigen. Jeden Tag musst du weiter in diese Richtung gehen und wenn du im Einklang bist, wird es geschehen. Und das werde ich ebenso teilen. Zum Beispiel begann ich, Sitzungen mit engen Freunden abzuhalten, die Rat suchten. Ich hatte kein Einkommen und zehrte von meinen Ersparnissen, die schnell schwanden. Ich fragte mich, was ich da eigentlich tat. Es war so weit entfernt von meinem bisherigen Leben und meinen Vorstellungen für die Zukunft. Trotzdem machte ich weiter, mit dem Gefühl, genau das tun zu sollen, was ich soll. Das ist das Einzige, was mir Freude macht. Mehrmals dachte ich ans Zurückkehren in die Unternehmenswelt. Doch mein Körper wehrte sich. Ich hätte fast geweint. Vielleicht tat ich es sogar. Bei einem Vorstellungsgespräch dachte ich, nein, das ist falsch. Doch mein Verstand erinnerte mich, dass ich ein Einkommen brauche, oder? Geh zurück. Wozu fühle ich mich hingezogen? Was erfüllt mich mit Leuchten? Diese Sitzungen mit dem Rat für enge Freunde, die Fragen hatten. Und dann begann ich mit privaten Sitzungen, persönlich. Und dafür Geld zu verlangen. Aber es war nicht nachhaltig, oder? Vielleicht gab es eine pro Woche oder zwei. Dann kamen nach und nach ein paar mehr. Die Leute fingen an zu sagen, oh, du solltest eine Sitzung mit dem Rat haben. Und das war persönlich. Dann begann ich einige am Telefon zu machen. Das war vor Zoom, nicht wahr? Dann fragte mich jemand, der eine private Sitzung gebucht hatte, ob ich auch für eine kleine Gruppe channeln könnte. Ich stimmte zu, obwohl ich unsicher war, ob ich das könnte oder wie es funktionieren würde. Überraschenderweise gelang es. Bald darauf kamen größere Gruppen. Mehr und mehr Menschen interessierten sich dafür und schließlich schlug jemand vor, ich solle einen kleinen Telegipfel abhalten. Also organisierte ich einen Telegipfel. Ich wusste nicht, was das sein sollte, doch die Dame fragte, ob ich ein Angebot hätte. Ich war verwirrt. Ein was? Sie fragte, ob ich ein Webinar halten könnte, das wir für etwa $33 verkaufen könnten. Na gut, dachte ich. Also hielt ich ein kleines Webinar, nur per Audio, verstehst du? Dann startete ich wöchentlich einen kostenlosen, strukturierten Anruf, den die Leute liebten. Das brachte mich dazu, ein Mitgliedschaftsprogramm zu erwägen. Wo? Es war das Fortgeschrittenenprogramm der Meisterklasse, anfangs nur ein Anruf pro Monat. Dies entwickelte sich zu wöchentlichen Anrufen und erweiterte sich zu Integrationssitzungen, um zu besprechen, wie ich das Gelernte lebe und um Fragen zu erörtern. Dann begann ich Inspiration für weitere Kurse zu bekommen. Es gab 5 entscheidende Momente. Ich wollte aufhören. Ich wusste nicht, wie es funktionieren sollte und fand niemanden, der mir eine passende Webseite erstellt, der mein Tun versteht. Durch ein von göttlicher Hand geleitetes Erlebnis begegnete ich der Person, die diese Plattform errichten würde, der umfangreiche Erfahrung in dieser Arbeit hatte und arbeitete wahrscheinlich mit einem der berühmtesten Kanäle über viele, viele Jahre und tut dies immer noch, unterstützt auch mich, aber es hat mein Leben absolut verändert. Ohne ihn und das, was er für mich getan hat, wäre ich nicht hier. Dann holte er eine weitere Person ins Team, die immer noch Teil unseres Teams ist und die Teile einbrachte, die ihm und mir fehlten. Alles Schöne und Kreative, all die erstaunlichen Dinge und Prozesse und all das andere für unsere Webseite und unser Geschäft. Die Leute kamen einfach. Und es war einfach so, als ob das der nächste Schritt wäre, nicht wahr? Aber ich hatte ein paar besondere Momente. Ich machte die Show Beyond the Ordinary mit John Burgos und das veränderte mein Leben komplett. Plötzlich führte ich Sitzungen mit Menschen am Telefon durch, überall auf der Welt, und sie empfahlen den Leuten den Rat. Zu der Zeit führte ich wirklich nur Sitzungen durch. Dann kamen wir an den Punkt, wo wir Kurse und die Masterklasse starteten und solche Interviews führten und das Buch, bei dem ich aufhörte, private Sitzungen zu geben. Dann unser Masterklassenprogramm wuchs global und wir starteten Community Calls. Zu den Dingen, die mir unvorstellbare Freude bereiten, gehören diese Community-Anrufe. Wir starteten mit diesen unglaublichen Kursen dann am Tag vor den Schlammlawinen in Kalifornien. Ich war verabredet, ein Interview mit Kevin Moore zu führen. Man nennt uns Channeler, genau am Tag der Schlammlawinen.
Er rief an und fragte, ob ich es wirklich an diesem Tag machen könnte. Wir ahnten ja nicht, dass die Lawinen kommen würden. Ob ich es also am Vortag durchführen könnte? Ich stimmte zu. Er erschien, wir machten das Interview und dann ging er wieder. In jener Nacht gab es Schlammlawinen. Ohne sie wäre kein Interview möglich. Aber das war ein entscheidender Moment, in dem die Arbeit und Botschaft des Rates plötzlich eine neue Ebene erreichten. Dann traf ich Mike Dooley und er war einfach da, also schlug ich ihm eine Sitzung mit dem Rat vor. Er war so fasziniert von deren Weisheit, dass wir eine Live-Veranstaltung organisierten. Über 25.000 Menschen kamen, um den Rat zu hören. Er fragte, ob ich ein Buch mit Hay House machen möchte. Hast du eins? Ich bejahte. Ich sandte mein Buch zu Hay House und binnen 2 Wochen hatte ich 2 Verträge. Einen für die Weisheit des Rates, den anderen für das Buch, das Mike und ich herausbringen. Es gibt noch mehr, doch das sind keine Dinge meiner Vorstellung, in meiner Erfahrung. Die wertvollsten Dinge auf deiner Reise, die dich voranbringen, sind die Menschen, denen du begegnest. Sie sind all diese Verbindungen und unbezahlbar. Und du gehörst auch dazu. Unser erstes Gespräch ist das meistgesehene Video, das wir je veröffentlicht haben. Und manchmal kann ich es kaum fassen, wenn ich darüber nachdenke, wie viele Menschen die Weisheit des Rates gesehen haben. Jetzt. Ich versuche nicht emotional zu sein, aber es ist schwer. Ja, Das ist es. An jeden mit einem Traum im Herzen. ja. Ich weiß, du kennst es nicht. Es wird geschehen. Verspreche dir, folge einfach deinem Herzen und du wirst ein Leben führen, das deine kühnsten Träume übersteigt. Unvorstellbar für mich. Diese Erfahrung, genau wie unser jetziges Tun. Genau jetzt in diesem Moment. Und ich übrigens auch nicht. Ich hätte mir dieses Gespräch nicht vorstellen können, was mit der Show passiert ist, was gerade mit ihr passiert und was weiterhin mit ihr geschieht. Ist auch für mich beeindruckend, mindestens demütigend. Deshalb erinnere ich mich, als ich dir die E-Mail schickte, dachte ich, siehst du, was passiert? Und du warst, was? Was ist los? Wie kann das passieren? Es wächst stetig. Ich spüre, dass dies erst der Anfang für uns ist und für unsere Ziele in der Welt. Also, auf dieser positiven Note ist jetzt der perfekte Zeitpunkt, um abzuschließen. Mike, herzlichen Dank für dein Sein in der Show. Ich freue mich darauf, dich bald wiederzusehen, um über dein neues Buch zu reden. Aber ich schätze dich und ich schätze das, was du und der Rat für die Welt tut. Also nochmals vielen Dank. Danke sehr. Ich schätze dich. Deine wunderbare Gemeinschaft hat so eine fantastische Reaktion gezeigt. Das liebe ich. Also vielen Dank. Danke fürs Zuschauen. Klicken Sie unten auf ein Video, um fortzufahren und vergessen Sie nicht zu abonnieren.